Hallo zusammen. Ich bin Sophia und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von German Podcast. Kennst du das? Du hast den Grammatikaufgaben gemacht, kennst alle Regeln, aber wenn du dich mit Kollegen unterhältst, fühlt es sich trotzdem noch Stefan irgendwie trocken. Du fragst dich, warum klinge ich nicht wie ein Muttersprachler? Oft liegt daran, dass wir beim Wechsel von Deutsch B1 B2 immer noch an den ganz simplen Wörtern kleben bleiben, die wir in Deutsch für Enfants gelernt haben. Es ist völlig normal, dass man einem Enfant einfach Deutsch sprechen möchte, kein völlig machen. Aber wirklich fließend Deutsch sprechen zu können, müssen wir lernen, wie man Gefühle und Situationen präzise beschreibt. Stell dir vor, du sagst nicht nur ich hab viel gearbeitet, sondern ich habe wirklich viel geleistet. Merkst du den Unterschied? In diesem Podcast wollen wir gemeinsam Deutsch lernen mit Sprachen, die direkt aus dem Leben gegriffen sind. Wir schauen an, wie du den Gedanken feine ausdrücken kannst, damit dein Deutsch-Englisch lebendig und echt klingt. Schön, dass ihr dabei seid, fangen wir direkt an. Hallo zusammen. Hier ist Marco und willkommen zurück beim German Podcast. Heute springen wir direkt in ein Szenario, das fast jeder von kennt. Der stressig morgen im Büro. Stell dir vor, du kommst pünktlich an, aber d'un Kaffee ist kalt, d'un Postfach qui tuber und d'un Chef möchte sofort ergebnis sehen. In solchen Momenten merkt man oft, dass das einfach Deutsch, das man in Deutsch für Enfants gelernt hat, nicht ganz ausreicht, den Stress und die Dynamik wirklich überschreiben. Wenn du den Sprint von Deutsch B1 B2 schaffen willst, musst du lernen, wie du den Belastung professionell ausdrückst. Ein Muttersprachler sagt selten nur, ich hab viel Arbeit. Das klingt so simpel. Wir wollen Deutsch fließend Deutsch sprechen, oder? Deshalb benutzen wir Wörter wie erschöpft, angespannt oder benruhig. Das ist der beste Weg, Deutsch lernen mit Sprachen üben, die wirklich relevant sind. Wir gehen jetzt ein paar wichtige Sätze durch, die du im Büro nutzen kannst. Ich sage sie vor, und du wiederholst sie bitte direkt nach mir. Ich fühle mich heute Morgen extrem angespannt, weil so viel Termin gleichzeitig anstehen. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Ich fühle mich heute Morgen extrem angespannt, weil so viel Termin gleichzeitig anstehen. Nach dem langen Meeting gestern war ich völlig erschöpft und konnte mich kaum noch konzentrieren. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Nach dem langen Meeting gestern war ich völlig erschöpft und konnte mich kaum noch konzentrieren. Ich bin ein wenig benruhig wegen der neuen Frist für das Projekt. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Ich bin ein wenig benruhig wegen der neuen Frist für das Projekt. Könnten Sie mir bitte kürzer erläutern? Wie wir dieses Problem lösen können? Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Könnten Sie mir bitte kürzer erläutern, wie wir dieses Problem lösen können? Es mir leid, das war ein Versum Enerse, ich werde mich sofort darum kümmern. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Es mir leid, das war ein Versum Enerse, ich werde mich sofort darum kümmern. Ich möchte kurz nachfragen, ob mein letztes Mail BEI inange kommen ist. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. Ich möchte kurz nachfragen, ob mein letztes Mail BEI inange kommen ist. In meiner aktuellen Position trage ich die Verantwortung für die Budgetplanung. Wiederhol diesen Satz jetzt nach mir. In meiner aktuellen Position trage ich die Verantwortung für die Budgetplanung. Merkst du, wie dieser Satz d'un Niveau sofort eben? Deshalb benutzen wir Wörter wie erschöpft, angespannt oder benruhig. Das ist der beste Weg, Deutsch lernen mit Sprachen üben, die wirklich relevant sind. Wir gehen jetzt ein paar wichtige Sätze durch, die du im Büro nutzen kannst. Wenn du so sprichst, wirkst du nicht mehr wie ein Enfant, sondern wie ein Profi. Beim Deutsch B1 B2 lernen nicht nur Vokabeln, sondern das Gefühl für die Situation. Ein stressige Morgen ist die perfekte Jolgene, usegeant, was du kannst. Bleib dran, atmetief durch und nutz dies Satz morgen direkt BEI den Kolgen. Heute sprechen wir über ein Thema, das manchmal zum Schwitzen bringt: Missverständnis. Kennt ihr das? Ihr seid in einem Meeting oder sprecht mit eurem Vermieter, und plötzlich merkt ihr, dass ihr aneinander vorbereitet.
In der Phase Dutch für Anfänger at man oft angeechte, etwas Usagen. Man nicht einfach und oft, das alle gut geht. Aber wenn wir das Level Dutch B1 B2 erreichen wollen, müssen wir lernen, dies Moment aktiv klaren. Wirklich fließend Dutch sprechen zu können, reicht nicht mehr aus, nur was, oder ich werde nicht sagen. Das klingt oft wie direkt oder sogar eine Pflicht. Wir wollen einfach Dutch benutzen, das aber elegant und professionell wirkt. Es geht darum, Brücken zu bauen. Deshalb schauen wir an setzen, mit ihre Pflicht nachschaut. Das ist das Schöne am Dutch lernen mich sprechen. Man lernt nicht nur Wörter, sondern Sozialstrategien. Ich habe für euch wichtig Satz vorbereitet, da euch helfen, jedes Missverständnis souvent zu klaren. Ich sage den Satz einmal vor, und dann wiederholen wir ihr gemeinsam zweimal, damit ihr die Melodie richtig in den Kopf bekommt. Seid ihr bereit? Los geht's. Entschuldigung, darf ich kurz nachfragen? Ich bin mir nicht sicher, ob ich den letzten Punkt richtig verstanden habe. Wiederhol nach mir, Entschuldigung, darf ich kurz nachfragen? Ich bin mir nicht sicher, ob ich den letzten Punkt richtig verstanden habe. Noch einmal, Entschuldigung, darf ich kurz nachfragen? Ich bin mir nicht sicher, ob ich den letzten Punkt richtig verstanden habe. Könnten Sie das bitte etwas neuer erläutern? Ich möchte sicher gehen, dass ich all Details kenne. Wiederhol nach mir. Könnten Sie das bitte etwas neuer erläutern? Ich möchte sicher gehen, dass ich all Details kenne. Und noch einmal. Könnten Sie das bitte etwas neuer erläutern? Ich möchte sicher gehen, dass ich all Details kenne. Ich kann Ihre Argumentation jetzt viel besser nachvollziehen, doch für die erklären. Wiederhol nach mir. Ich kann Ihre Argumentation jetzt viel besser nachvollziehen, doch für die erklären. Wiederhole noch einmal. Ich kann Ihre Argumentation jetzt viel besser nachvollziehen, doch für die erklären. Ich möchte ein Kurs Missverständnis äußern, da ich glaube, dass wir von unterschiedlichen Dingen sprechen. Wiederhol nach mir. Ich möchte ein Kurs Missverständnis äußern, da ich glaube, dass wir von unterschiedlichen Dingen sprechen. Und nochmal. Ich möchte ein Kurs Missverständnis äußern, da ich glaube, dass wir von unterschiedlichen Dingen sprechen. Darf ich kurz zusammenfassen, wie ich Ihre Nachricht aufgenommen habe? Wiederhol nach mir. Darf ich kurz zusammenfassen, wie ich Ihre Nachricht aufgenommen habe? Noch einmal zusammen. Darf ich kurz zusammenfassen, wie ich Ihre Nachricht aufgenommen habe? Es ist mir wichtig, diesen Punkt präzise zu formulieren, damit ich ein klare tangible. Wiederhol nach mir. Es ist mir wichtig, diesen Punkt präzise zu formulieren, damit ich ein klare tangible. Ein letztes Mal. Es ist mir wichtig, diesen Punkt präzise zu formulieren, damit ich ein klare tangible. Ich bin ein wenig beunruhigt, dass wir ein Missverständnis haben könnten. Wiederhol nach mir. Ich bin ein wenig beunruhigt, dass wir ein Missverständnis haben könnten. Noch einmal. Ich bin ein wenig beunruhigt, dass wir ein Missverständnis haben könnten. Hervorragend. Merkt ihr, wie dies Satz euch sicher ergeben? Wenn ihr lernt, Missverständnis so professionell auszusprechen, werdet ihr im Alltag viel entspannter sein. Das ist der rechte Fortschritt auf dem Weg zu fließend Deutsch sprechen. Übt dies Satz laut vor dem Spiegel oder hinter der Dusche. Et lassen wir den Stress im Büro für einen Moment inter und en gemeinsam in die Mittagspause. Das ist oft die Zeit, in der wir an wirklich Mikolgen oder Freunden verbinden. Aber genau hier wir de knifflig. Wenn man über Gefühl spricht, fühlt sich das einfach Deutsch aus der Zeit von Deutsch für Anfänger oft schwachen. Man möchte nicht immer nur sagen, mir geht gut oder ich bin traurig. Das klingt auf doer ein bisschen wie ein Roboter, oder? Wirklich fließend Deutsch sprechen zu können, müssen wir lernen, die wichtige nu finden. In der Phase Deutsch B1 B2 ist es wichtig, dass wir Wörter benutzen, die sagen, wie tief ein Gefühl geht. Sitzt du mir in Ecolgen beim Essen und merkst, dass sie nachdenklich ist? Dann ist das der perfekte Moment für Deutsch lernen mich sprechen, die von erzen kommen. Vielleicht ist sie nicht nur traurig, sondern bedrückt. Oder vielleicht bist du nach einem Erfolg im Team nicht nur froh,
sondern richtig beseelt. Dies Wörter machen d'un Deutsch lebendig und menschlich. Ich habe ein paar Satz vorbereitet, die je no diestie frange Philosdrücken. Wir machen et oui me. Ich sage den Satz vor, und du wiederholst danach wemallot. Das hilft dir, die Aussprache und das Gefühl für die Sprache verinnerlichen. Los geht's. Ich hab mich heute Morgen so niedergeschlagen gefühlt, aber das Gespräch mit dir hat mir wirklich geholfen. Wiederhol nach mir. Ich hab mich heute Morgen so niedergeschlagen gefühlt, aber das Gespräch mit dir hat mir wirklich geholfen. Noch einmal. Ich hab mich heute Morgen so niedergeschlagen gefühlt, aber das Gespräch mit dir hat mir wirklich geholfen. Nach dem tollen Feedback vom Chef bin ich total beseelt und motiviert für den Rest der Woche. Wiederhol nach mir. Nach dem tollen Feedback vom Chef bin ich total beseelt und motiviert für den Rest der Woche. Und nochmal. Nach dem tollen Feedback vom Chef bin ich total beseelt und motiviert für den Rest der Woche. Ehrlich je bin ich gerade etwas bedrückt, weil die Situation us nicht einfach ist. Wiederhol nach mir. Ehrlich je bin ich gerade etwas bedrückt, weil die Situation us nicht einfach ist. Noch einmal. Ehrlich je bin ich gerade etwas bedrückt, weil die Situation us nicht einfach ist. Ich bin wirklich erfreut, dass wir heute zusammen Mittagessen gehen können. Wiederhol nach mir. Ich bin wirklich erfreut, dass wir heute zusammen Mittagessen gehen können. Noch einmal bitte. Ich bin wirklich erfreut, dass wir heute zusammen Mittagessen gehen können. Manchmal fühle ich mich von den vielen Aufgaben einfach nur ausgelohnt und brauche eine Pause. Wiederhol nach mir. Manchmal fühle ich mich von den vielen Aufgaben einfach nur ausgelohnt und brauche eine Pause. Und noch einmal. Manchmal fühle ich mich von den vielen Aufgaben einfach nur ausgelohnt und brauche eine Pause. Ich bin so verblüfft über die Neuigkeiten, die ich heute Morgen gehört habe. Wiederhol nach mir. Ich bin so verblüfft über die Neuigkeiten, die ich heute Morgen gehört habe. Noch einmal. Ich bin so verblüfft über die Neuigkeiten, die ich heute Morgen gehört habe. Ist ein schön Gefühl, wenn man nach der Arbeit so richtig ausgeglichen und zufrieden nach Hause geht. Wiederhol nach mir. Ist ein schön Gefühl, wenn man nach der Arbeit so richtig ausgeglichen und zufrieden nach Hause geht. Ein letztes Mal. Ist ein schön Gefühl, wenn man nach der Arbeit so richtig ausgeglichen und zufrieden nach Hause geht. Das war fantastisch. Wenn du dies Wörter benutzt, merken den Freund und Kollegen sofort, dass du nicht mehr nur die Grain la Jambe herrscht, sondern den auf Deutsch ausdrücken kannst. Das ist der wichtigste Schritt beim Deutsch B1 B2 lernen. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt beim German Podcast. Heute widmen wir einem Thema, das für eure Karriere in Deutschland entscheidend ist: Verantwortung im Job. Vielleicht kennt ihr das. In den ersten Monaten im neuen Job spricht man oft noch ein sehr einfach Deutsch, so wie man in Deutsch für Anfänger gelernt hat. Man sagt Satz wie: Ich mache meine Arbeit oder das ist mein Job. Aber wenn ihr den Schritt von Deutsch B1 B2 machen wollt, müsst ihr sehen, dass ihr nicht nur Aufgaben abarbeitet, sondern Verantwortung übernehmt. Wirklich komplett wirken und fließend Deutsch sprechen zu können, müsst ihr eure Rolle im Unternehmen präzise beschreiben. Chef und Kollegen schätzen es sehr, wenn man klar Begriff für seine Pflichten nutzt. Beim Deutsch lernen mich Sprachen im Beruf nicht nur darum, verstanden zu werden, sondern auch darum, professionell Selbstbewusstsein auszustrahlen. Wir schon heute, wie ihr über eure Leistungen und Selbstständigkeiten sprecht, und das auswendig gelernt. Ich habe Satz vorbereitet, die euch in Meeting oder Mitarbeitergesprächen helfen werden. Oui, mais, ich sage den Satz vor, und ihr wiederholt jaschen danach wemallot. Achtet dabei auf die Betonung von Wörtern wie Selbstständigkeit oder die Verantwortung. Seid ihr bereit? Dann legen wir los. In meinem aktuellen Projekt trage ich die volle Verantwortung für die Einhaltung des Zeitplans. Wiederhol nach mir. In meinem aktuellen Projekt trage ich die volle Verantwortung für die Einhaltung des Zeitplans. Und noch einmal. In meinem aktuellen Projekt trage ich die volle Verantwortung für die Einhaltung des Zeitplans. Könnten Sie mir bitte sagen, wie die Selbstständigkeit für die Freigabe der Dokumente liegt? Wiederhol nach mir. Könnten Sie mir bitte sagen,
BUM die Zuständige für die Freigabe der Dokumente? Noch einmal zusammen. Könnten Sie mir bitte sagen, BUM die Zuständige für die Freigabe der Dokumente? Ich habe in den letzten Wochen viel gelegt, das Projekt noch vor der Deadline abzuschließen. Wiederhol nach mir, ich habe in den letzten Wochen viel gelegt, das Projekt noch vor der Deadline abzuschließen. Und nochmal, ich habe in den letzten Wochen viel gelegt, das Projekt noch vor der Deadline abzuschließen. Ist mir wichtig, dass all Bericht fristgerecht unterdurchlichen gerecht werden. Wiederhol nach mir, ist mir wichtig, dass all Bericht fristgerecht unterdurchlichen gerecht werden. Wiederhole noch einmal, ist mir wichtig, dass all Bericht fristgerecht unterdurchlichen gerecht werden. Ich habe trotz der Probleme geschafft, eine Lösung für unsere Kunden zu finden. Wiederhol nach mir, ich habe trotz der Probleme geschafft, eine Lösung für unsere Kunden zu finden. Noch einmal gemeinsam, ich habe trotz der Probleme geschafft, eine Lösung für unsere Kunden zu finden. Ich möchte maintenant Standpunkt sur une stratégie claire d'argent. Wiederhol nach mir, ich möchte maintenant Standpunkt sur une stratégie claire d'argent. Ein zweites bitte. Ich möchte maintenant Standpunkt sur une stratégie claire d'argent. Nach der Analyse der Zahlen bin ich etwa beunruhigt über die aktuelle Entwicklung. Wiederhol nach mir, nach der Analyse der Zahlen bin ich etwa beunruhigt über die aktuelle Entwicklung. Noch einmal, nach der Analyse der Zahlen bin ich etwa beunruhigt über die aktuelle Entwicklung. Ergeurs maintenant Kernaufgaben, die Prozesse im Team zu optimieren und zu verbessern. Wiederhol nach mir, ergeurs maintenant Kernaufgaben, die Prozesse im Team zu optimieren und zu verbessern. Ein letztes Mal, ergeurs maintenant Kernaufgaben, die Prozesse im Team zu optimieren und zu verbessern. Sehr gut gemacht. Wenn ihr diesen Begriff im Büro nutzt, merken erworges jetzt sofort, dass ihr auf dem Level Deutsch B1 B2 angekommen seid. Ihr sprecht nicht mehr nur über die Aufgaben, sondern über euren Beitrag zum Erfolg. Das ist der Schlüssel, im deutschen Arbeitsmarkt wirklich Fuß zu fassen. Übt diesen Satz, bis sie ganz natürlich aus euch herauskommen. Sprechen wir über ein Thema, das niemand wirklich mag, das aber zum Leben und vor allem zum Arbeiten das Uger. Kritik und Fälle. Wir Almachen Fälle. Egal ob wir gerade erst mit Deutsch für Anfänger gestartet sind oder schon mitten im Excel von Deutsch B1 B2 stecken. Das Wichtige ist nicht der Fälle selbst, sondern wie wir damit umgehen. In der Schule lernt man oft nur, das tut mir leid oder das war mein Fälle. Aber im echten Leben, besonders wenn man fließend Deutsch sprechen möchte, braucht man ein bisschen mehr Fingerspitzengefühl. Wenn wir über Versomnis sprechen, wollen wir professionell und ehrlich klingen. Manchmal ist ein Fälle nicht einfach nur ein Fälle, sondern vielleicht ein Missverständnis oder ein strukturelles Missstand. Wenn ihr lernt, dass offenfach Deutsch aber mit den richtigen B2 Vokabeln ausdrücken, gewinnt ihr sofort den Respekt rekolgen. BEI Deutsch lernen mich sprechen geht darum, wie man Verantwortung übernimmt und sich klein zu machen. Wir wollen souverän klingen, auch wenn es mal unangenehm wird. Ich habe für euch ein paar starke Sätze vorbereitet, die ihr nutzen könnt, wenn mal etwas schief gegangen ist oder wenn ihr Kritik äußern müsst. Ich sage den Satz einmal vor, und ihr wiederholt ihn danach bitte mal laut. Seid mutig, das Team darf dabei ruhig und fest klingen. Los geht's. Ich möchte mich für das Versomnis entschuldigen. Ich habe die Frist leider nicht ganz einhalten können. Wiederhol nach mir. Ich möchte mich für das Versomnis entschuldigen. Ich habe die Frist leider nicht ganz einhalten können. Noch einmal. Ich möchte mich für das Versomnis entschuldigen. Ich habe die Frist leider nicht ganz einhalten können. Ich bin ein wenig beunruhigt über die aktuelle Entwicklung und möchte diesen Missstand gerne ansprechen. Wiederhol nach mir. Ich bin ein wenig beunruhigt über die aktuelle Entwicklung und möchte diesen Missstand gerne ansprechen. Und noch einmal. Ich bin ein wenig beunruhigt über die aktuelle Entwicklung und möchte diesen Missstand gerne ansprechen. Könnten Sie mir bitte erläutern, wie es diesem Fälle kommen konnte, damit wir Iachen in Zukunft vermeiden? Wiederhol nach mir.
Könnten Sie mir bitte erläutern, wie es diesem Fälle kommen kommt, damit wir Iachen in Zukunft vermeiden? Noch einmal zusammen. Könnten Sie mir bitte erläutern, wie es diesem Fälle kommen kommt, damit wir Iachen in Zukunft vermeiden? Ich kann Ihre Kritik absolut nachvollziehen und werde sofort nach eine Lösung suchen. Wiederhol nach mir. Ich kann Ihre Kritik absolut nachvollziehen und werde sofort nach eine Lösung suchen. Wiederhol et noch einmal. Ich kann Ihre Kritik absolut nachvollziehen und werde sofort nach eine Lösung suchen. War mein Fälle, aber ich habe Maßnahmen ergriffen, die Situation korrigieren. Wiederhol nach mir. War mein Fälle, aber ich habe Maßnahmen ergriffen, die Situation korrigieren. Und nochmal. War mein Fälle, aber ich habe Maßnahmen ergriffen, die Situation korrigieren. Ich möchte men bedanken auf Cern, da ich glaube, dass der Prozess so nicht funktioniert. Wiederhol nach mir. Ich möchte men bedanken auf Cern, da ich glaube, dass der Prozess so nicht funktioniert. Noch einmal bitte. Ich möchte men bedanken auf Cern, da ich glaube, dass der Prozess so nicht funktioniert. Ich war wirklich verarger über die Versuchungen, aber ich bin froh, dass wir jetzt darüber sprechen. Wiederhol nach mir. Ich war wirklich verarger über die Versuchungen, aber ich bin froh, dass wir jetzt darüber sprechen. Ein letztes Mal. Ich war wirklich verarger über die Versuchungen, aber ich bin froh, dass wir jetzt darüber sprechen. Das habt ihr super gemacht. Kritik en Zunemen oder aus Utelan ISTN 15. Aber mit diesen Sätzen seid ihr auf dem besten Weg zum Level Dutch B1 B2. Man merkt sofort, dass ihr Verantwortung übernehmt und Lösungsorientiert dankt. Das ist echt, le bandige Dutch. So, mein Lieben, wir sind in unsere heutigen Resonch kommen. Ich hoffe, ihr konntet spüren, dass der Weg von Dutch für Anfänger an eine lebendige Sprache kein Exenwerk ist. Nicht darum, den ganzen Duden auswendig lernen, sondern darum, die Wort zu finden, die ihr war persönlich gesehen. Wenn ihr den Sprung von Dutch B1 B2 schaffen wollt, dann seid mutig. Ersetzt das nächste Mal in so simple Wort durch ein, das wir geübt haben. Dankt mir daran, fließend Dutch sprechen bedeutet nicht, völlig frévissant, sondern sich lebendig auszudrücken. Bleibt neugierig und nützt die Chance für Dutch lernen Sprachen, egal ob beim Bäcker oder im Büro. Auch wenn ihr einem Enfant lieber einfach Dutch sprecht, werdet ihr merken, wie viel mehr Respekt ihr bekommt, wenn ihr euch Gefühl und Verantwortung Praxis benennen. Ich bin unglaublich stolz auf euer Fortschritt. Übt fleißig weiter, hört euch die Sätze wieder und sprecht sie laut mit. Wir hören in der nächsten Folge vom German Podcast. Bleibt dran, lernt mehr und bis bald. Eure Sophia.